대통령 중심의 중앙 집권이 아닌 의회와 총리가 중심이 되는 연방국가 독일. 독일의 연방의회는 정부 구성권을 갖고 총리를 배출하며 입법 기능은 물론 공공적 기능을 수행한다. 연방의회 선거가 중요할 수밖에 없는 이유다. 민주적이고 안정적인 정부를 수립하겠다는 의지 속에서 독일은 연동형 비례대표제라는 선거법을 채택했다. Also ich glaube, dass wir ein solches System haben, wie wir es aktuell haben hier in Deutschland, ist, glaube ich, einer der wahrscheinlich wichtigsten Faktoren gewesen, dass wir hier eine solche Stabilität seit Beendigung des Zweiten Weltkrieges hier in Deutschland haben. Wir sind hier ein demokratisches Land. Wir haben natürlich hier auch teilweise Wählerbewegungen, gehört dazu. Und wahrscheinlich ist es auch so normal, dass alle 10 Jahre mal hier jemand Neues dann die Regierung bildet bzw. den Kanzler stellt. Aber im Großen und Ganzen, glaube ich, haben wir dadurch eine sehr große Stabilität bekommen, ohne aber an Freiheit einzubüßen, weil 1949년 이후 연동형 비례대표제를 유지해온 독일. 독일의 선거 제도가 만든 정치 현실을 들여다본다. (1948년) 독일 연방공화국 헌법 제정을 앞두고 제헌헌법을 만들 목적으로 평의회가 소집됐다. 주의회에서 선발된 대표 65명이 평의회를 구성했고 독일 민주주의 기초가 될 선거제도에 대한 논의가 시작되었다. 하지만 선거법을 두고 정당들의 입장이 평행선을 달리며 대립을 이어갔다. 제헌헌법을 만드는 과정에서 의회 평의회는 선거제도에 대해서 고려하는데요. 이 과정에서 두 가지 입장이 대립하고 있었습니다. 한 가지 입장은 바이마르 공화국 시대의 경험을 바탕으로 비례대표제의 문제점을 해소하기 위해서 소선거구제를 지지했었습니다. 반면 다른 입장은 소선거구제 하에서는 국민의 뜻이 온전히 발현되기 어렵고 그리고 소수 정당이 의회에 진출하기 어렵다는 생각으로 비례대표제를 지지했었습니다. 다양한 이해관계 속에서 비례대표제와 소선구제를 결합한 타협안이 만들어졌다. 비례대표제로 의석을 배분하지만 다수의 의석은 소선구제로 선출하는 방안이었다. 비례대표를 채택하지만 총 의석 배분이 정당 투표의 결과가 아니라 지역구 투표의 결과로 배분되고 그리고 지역구 의석이 전체 의석의 60%를 차지하는 것으로 합의가 되었습니다. 그리고 배정된 의석보다 더 많은 지역구 당선자가 있을 경우 그 당선자들에게 모두 의석을 보정하는 것으로 합의가 되었습니다. 일대 선거에만 적용된다는 한시적 조건 아래 1949년 첫 선거가 치루어졌다. Man hat sich dann geholfen. 1949 bei der Wahl zum ersten Deutschen Bundestag gab es eine Besonderheit, ein Wahlsystem, wo alle Wählerinnen und Wähler nur eine einzige Stimme hatten. Die konnten sie entweder für einen Wahlkreiskandidaten, die Bundesrepublik wurde damals in Wahlkreise eingeteilt, sie konnten also ihre Stimme für einen Wahlkreiskandidaten abgeben oder für eine Liste. Es gab auch Listenmandate. Jede Stimme wurde zusammengezählt und daraus wurde nach dem Verhältniswahlsystem errechnet, wie viele Sitze eine Partei bekommt. Dieses Wahlrecht war also ein Kompromiss, weil man sich nicht einigen konnte. Und es hat dann halt dazu geführt, dass es, wie gesagt, viele Parteien im Bundestag gab, mehr als 10 Parteien. Und deshalb hat man dann in einem zweiten Schritt nach dieser ersten Wahl, Anfang der 50er Jahre, erneut darüber diskutiert, ob man nicht eine Reform braucht, ob man nicht ein etwas stabileres, besseres Wahlsystem braucht. 1949년 선거법은 현 선거의 기본적인 틀을 제공하지만 여전히 많은 논의와 개선을 필요로 했다. 1953년 또 한 번의 선거를 거친 후에야 독일은 연동형 비례대표제를 선거제도로 본격 채택했다. 인물화된 비례대표제로도 불리는 연동형 비례대표제는 어떤 특징을 가질까? 인문화된 비례대표제를 이해하기 위해서는 독일의 선거제도가 한국과 마찬가지로 기본적으로 소선거구제 단순 다수대표제와 비례대표제가 결합된 형태라는 것을 이해할 필요가 있습니다. 하지만 독일의 선거제도는 한국에 비해서 비례성이 훨씬 높습니다. 가령 지역구 대표와 비례대표의 비중이 50대 50이고요. 또한 독일의 선거제도는 정당 투표의 결과가
비례대표 의석에만 적용되는 것이 아니라 총 의석에 적용되는 말하자면 연동형 비례대표제입니다. 하지만 인물화된 비례대표제라고 말할 수 있는 것은 비례대표제의 성격을 기본적으로 깔고 있으면서 동시에 국민들이 자신의 지역구의 대표자를 직접 뽑을 수 있는 지역구 투표와 소선거구제를 채택하고 있기 때문입니다. 독일의 연방의회 선거는 원칙적으로 4년마다 실시된다. 연방의회의 법정의원 정수는 598명. 이 중 299명은 지역 선거구에서 주민들이 직접 선출하고 나머지 299명은 비례대표 원칙에 따라 정당별 후보자 명부 순위에 의해 선출된다. 의석은 인구 비례에 따라 16개 각 주의 지역구 의석이 배분되며 지역구 의석 개수만큼 비례대표 의석이 배분된다. 독일 투표용지를 보면 두 곳에 기표를 하도록 되어 있다. 왼쪽에는 지역구 입후보자들의 성명이 기재되어 있는데 이곳에 기표하는 것을 1차 투표라고 한다. 오른쪽엔 등록된 정당의 명칭이 기재되어 있는데 이곳에 기표하는 것을 2차 투표라고 한다. Das heißt, ich kann in einem dieser Wahlkreise, jeder Wähler hat eine Möglichkeit, in seinem Wahlkreis eine Kandidatin oder eine Kandidatin seiner Partei zu wählen. Auf der anderen Seite wählt er mit seiner sogenannten Zweitstimme, wählt er eine Parteiliste in seinem Bundesland. Und die Besonderheit ist nun, während in dem Wahlkreis die relative Mehrheit gilt, das heißt, der Kandidat, der relativ gesehen die meisten Stimmen erhält, bekommt auch dort das Mandat. Das heißt aber nicht, dass jedes Mal am Ende einer Wahl es genau 598 Abgeordnete gibt, wie es eigentlich im Wahlgesetz heißt. 299 über Wahlkreise, 299 über Listen. Sondern das Entscheidende ist die Verhältniswahl. Das heißt, eigentlich wird zunächst nach der Verhältniswahl errechnet, wie viele Sitze einer Partei zustehen. 독일 연방의회는 2차 투표에서 결정된 정당 득표율로 각 정당의 당선자 총 의석수를 결정한다. 그런데 투표 결과 정당 득표율이 5% 이상이 되지 않거나 3개 지역구 이상에서 승리하지 못하면 의석 배분에서 제외된다. Die 5% Hürde hat zum Inhalt, wie der Name sagt, Hürde bedeutet ein Hindernis, über das ein Pferd drüber springen muss oder jemand springen muss, dass nur Parteien, die 5% der gültigen Wählerstimmen erreichen, nur die ins Parlament kommen. Und der Sinn dieser Regelung ist eben, dass die Regierungsbildung erleichtert wird. Wenn sehr viele kleine Splittergruppen ins Parlament kommen, dann erschwert das den Prozess der Regierungsbildung. Und es kann sein, wenn die großen Gruppierungen im Gleichgewicht sind, dass dann eine ganz kleine Splittergruppe entscheidet. Wir sagen das Zünglein an der Waage. Ja? Und das ist eigentlich nicht sehr demokratisch. Wir wollen, dass die großen Kräfte sich messen. Wir haben eine Tradition gehabt, sozusagen über Jahrzehnte, eines Drei-Parteien-Systems. Nur von den christlichen Demokraten und CSU, das sind die Soziale Union, eine Gruppierung, die Konservativen, dann die Sozialdemokraten und die Freien Demokraten. Das war bis in die 70er Jahre hinein. Und danach kamen die Grünen, da haben wir ein Vier-Parteien-System, dann kamen die Linken nach dem Fall der Mauer und inzwischen ist die AfD, Alternative für Deutschland, das sind die rechts außenorientierten. Wir haben also jetzt 6 Parteien, die im Bundestag sind. Bei den Wahlen treten aber etwa 40 Parteien an. Sie sehen also, viele Parteien überspringen diese Hürde nicht. Denn je mehr Parteien in einem Wahlsystem, in einem Parlament, vertreten sind, desto schwieriger wird es, eine stabile Regierung zu bilden. Also man versucht ein bisschen den Effekt zu erreichen, den auch Mehrheitswahlsysteme haben, nämlich die Anzahl von Parteien zu begrenzen.
Dazu dient die 5%-Klausel. In anderen Ländern gibt es eine 3%-Klausel, eine 4%-Klausel. Das ist historisch so in der Bundesrepublik gewachsen, dass wir diese 5%-Klausel haben. Und das Bundesverfassungsgericht hat auch immer wieder bestätigt, dass es sinnvoll und gerecht ist, eine 5%-Klausel zu haben. Das ist also bestätigt, höchstrichterlich bestätigt. Und daran hat man bisher auch nichts geändert. Aber auch da gibt es Vorschläge. Also es gibt den Vorschlag, sie ganz abzuschaffen, oder es gibt den Vorschlag, sie zu senken, 4%, 3%. 독일의 봉쇄 조항은 꽤 높은 편에 속한다. 독일의 대표적 정당인 자유민주당은 2013년 총선에서 의회 진입에 실패했다. 당시 자유민주당의 득표율은 4.76%였다. 하지만 봉쇄 조항이 정당의 난립을 방지하며 안정적인 의회 운영을 가능케 한다. 이렇게 봉쇄 조항 원칙을 바탕으로 할당된 의석은 정당 득표율에 따라 나눠지게 된다. 일예로 베를린 지역의 12석의 지역구 의석과 12석의 비례대표 의석 총 24개의 의석이 할당되었다. 이때 A당이 2차 투표에서 50% 지지를 받으면 총 의석수의 50%인 12석을 배정받는다. A당은 제1투표에서 당선된 지역구 의원으로 의석을 채우고 부족한 수는 비례대표로 채운다. 그런데 배분받은 의석수보다 당선자가 많은 경우는 어떻게 되는 것일까? Wenn die Zahl der direkt gewählten Abgeordneten einer Partei in einem Land geringer ist als der Anteil der Abgeordneten, der ihr zusteht nach Liste, ist es kein Problem. Dann wird einfach aufgefüllt durch die Liste. Die Direktwahlkandidaten kommen in jedem Fall rein und diejenigen, die dann noch mehr ins Parlament gehen können, werden durch die Liste aufgefüllt. Deswegen sind die oberen Plätze der Liste die begehrten. Wenn nun aber die Zahl der Direktwahlkandidaten höher ist als der Anteil über Liste, dann entstehen sogenannte Überhangmandate. Sie haben ja erstmal die Grundlage der Parteienlisten für die Proportion. Wenn in einem Land, sagen wir mal, 5 Abgeordnete der Partei zustehen, sie hat aber 8 Abgeordnete direkt bekommen, dann stehen ihr die 8 zu. 국민이 뽑은 당선자는 탈락시키지 않는다는 것. 이 원칙은 항상 변함이 없었다. 즉 A당이 12석을 배정받았지만 A당의 당선자가 19명이라면 19명 모두 의석을 보장받는다. 7석의 초과 의석이 생긴 셈이다. 그런데 당선자 의석을 보장하는 초과 의석은 선거 결과에 따른 비례성을 훼손시키게 된다. Weil das sind Sitze, die kann man ihnen nicht wegnehmen. Das ist eine Direktwahl von Kandidaten, Kandidatinnen. Und dadurch entstehen Überhangmandate. Wenn eine Partei wie 1998 oder 2002 eine gewisse Anzahl von Überhangmandaten bekommt, das können 4, das können 5, das können 6 sein, dann kann das dazu beitragen, dass diese Partei eine Regierungsmehrheit bekommt, obwohl sie sonst aufgrund der normalen proportionalen Verteilung diese Regierungsmehrheit nicht hätte. Das war 1998 der Fall. Damals wurde die erste rot-grüne Regierung gebildet. Und sie wurde deshalb gebildet, weil die SPD, vor allen Dingen in Ostdeutschland, Überhangmandate erzielt hatte. 2002 war es ähnlich. Auch da hat die SPD wieder Überhangmandate erzielt. Das heißt, 1994 war es umgekehrt, da hat die CDU Überhangmandate erzielt. Das heißt, häufig kam es zu Regierungsmehrheiten aufgrund der Überhangmandate. Darum hat man sich später entschieden, weil das Bundesverfassungsgericht gesagt hat, das ist nicht rechtens, das ist ein negatives Stimmgewicht, der Wählerwille wird nicht richtig repräsentiert. Darum hat man später die sogenannte Regel der Ausgleichsmandate eingeführt. 초과 의석 제도는 거대 정당과 군소정당 간의 불균형을 발생시켰다. 지지율이 가장 높은 당의 초과 의석이 작용하는 경우가 많았기 때문이다. 실제로 2017년 연방의회 선거에서는 46석의 초과 의석이 발생했는데
이 중 43석은 제1정당인 김인년, 기사련이, 남은 3석은 제2정당인 3인당에서 발생했다. 초과의석 제도가 결과적으로 집권 다수당에 힘을 실어주는 역할을 하게 된 것이다. 이에 독일 연방헌법재판소는 2013년에 보정의석 제도를 도입했다. Also die Direktwahlkandidaten gehen in jedem Fall ins Parlament. Auf der anderen Seite muss aber die Proportionalität gewahrt werden. Und daher sind dann Ausgleichsmandate zwingend nötig. Es muss also die ganze Größe muss so erhöht werden, dass beides möglich ist. Jede Partei muss ihre Mindestzahlen erreichen. Das sind in jedem Fall die Direktwahlkandidaten, auch in jedem Fall ihren proportionalen Stimmenanteil entsprechend. Das muss gewährleistet sein. Auf der anderen Seite müssen die Proportionen im Gesamten stimmen. Landespartei unter bestimmten Umständen einen Sitz weniger bekam, wenn sie mehr Stimmen hatte. Also durch einen Stimmenzuwachs hat sie dann einen Sitz weniger bekommen. Das war natürlich unlogisch und widersprüchlich und das ist jetzt im Wesentlichen beseitigt. Wir haben also jetzt eine Regelung in einem mehrstufigen Verfahren, dass also sowohl die Proportionalität als die Direktwahlkandidatenzahl gesichert ist, beides zusammen. 예를 들어 베를린의 12석의 지역구 의석과 12석의 비례대표 의석, 총 24개의 의석이 활당되었다. 투표 결과 베를린에서 4개의 정당이 똑같이 25%씩 정당 득표율을 올렸다면 4개 정당에는 6석의 의석이 배분된다. 그런데 A정당의 지역구 당선자가 8명, B정당 4명, C정당과 D정당에서는 지역구 당선자가 없을 경우 배분받는 의석수에 변화가 생긴다. 8명의 지역구 당선자를 낸 A정당의 경우 초과의석 2석이 발생하며 8석 모두를 보장받는다. 반면 B정당의 경우 6석 중 4석을 지역구 당선자가 채우고 나머지 2석은 비례대표로 채운다. C정당과 D정당은 6석 모두를 비례대표로 채운다. 그런데 A정당의 경우 애초 배분받은 의석보다 2석을 더 얻었기 때문에 결과적으로 정당 득표율에 따라 의석이 배분되지 않았다. 따라서 나머지 B, C, D 정당에 2석씩 의석을 추가로 제공해 정당 득표율은 25%를 맞추도록 한다. 이것이 바로 보정의석 제도다. 2017년 연방의회 의원 정수는 598석보다 111석 더 많은 709석으로 확정되었는데요. 늘어난 111석 중에서 46석은 초과의석에서 발생했지만 그것보다 더 많은 65석은 균형의석으로부터 발생했습니다. 2017년 연방의회 선거에서는 총 6개 정당이 5% 이상의 득표율을 달성해 의회에 진출했다. 46석의 초과의석이 발생했으며 이에 따라 정당 득표율과 의석 점유율을 맞추기 위한 65석의 보정의석이 추가로 제공됐다. 전체 의석수가 정원보다 111석이 많은 역대 최대 규모의 연방의회가 탄생했다. Also bisher hatten wir keine Probleme, durch mehr Abgeordnete wirklich auch Entscheidungen zu treffen. Ich habe eher den Eindruck, dass sogar dadurch, dass man sich die Arbeit ein bisschen besser aufteilen kann, auch Vorteile daraus ziehen kann. Jeder kann sich mehr mit dem Thema auseinandersetzen und eigentlich wird so der Abgeordnete eher zum Experten und kann bessere Entscheidungen treffen. Deswegen glaube ich, ist sogar die Entscheidungsfindung dadurch vielleicht sogar einfacher geworden, teilweise einfacher geworden als vorher. 정당이 얻은 득표율만큼 의석을 배분하는 비례성의 원칙. 이 원칙은 다양한 사회 세력들이 시민들의 요구를 수용하고 정치적으로 대표할 수 있도록 했다. Der Vorteil dieses Systems ist zunächst einmal, dass es ein demokratisches System ist durch die Proportionalität. Es werden wirklich die Wählerstimmen umgesetzt in Abgeordnetenmandate. Ja, das ist demokratisch, gute
Demokratie insofern. 독일의 소수 정당인 녹색당. 녹색당은 1983년 총선에서 비례대표로만 27석을 얻으며 연방 하원에 처음 진출했다. 이후 환경, 생태, 평화 등 기존 정치권과 다른 새로운 정치적 의제들을 내놓았다. 기존 정치권이 포용하지 못하는 유권자들을 향해 저변을 넓혀간 것이다. Die Grünen gelten als eine junge Partei, die viel jungen Nachwuchs auch mobilisiert, wo viele junge Leute sich auch engagieren. Daran kann man sehen, dass es sehr wichtig ist für die Parteien, auch für ihre Wahlergebnisse. Die Grünen haben jetzt viel Unterstützung auch von jungen Wählerinnen und Wählern, dass es wichtig ist für eine Partei, dass sie auch diesen Draht zu jungen Leuten nicht verliert. 이후 녹색당은 꾸준히 비례대표로 의석을 넓혀갔지만 지역구 의석을 처음 얻은 것은 의회 진출 19년 만인 2002년이었다. 2002년 지역구 의석 단 한 석을 얻은 녹색당은 여전히 한 석만의 지역구 의석을 유지하고 있다. 그러나 지역구 의석과 별개로 녹색당의 당세는 꾸준히 확장됐고 2017년 선거에서는 정당 득표율 9.4%로 67석의 의석을 배당받았다. 자유민주당의 경우 비례대표로만 80석을 배당받기도 했다. Als man darüber nachgedacht hat, nach dem Zweiten Weltkrieg, wie will man Deutschland jetzt so demokratisch ausgestalten, wollte man halt sicherstellen, dass aus jedem Teil des Landes mindestens ein Mensch im Bundestag sitzen kann, der sich auch für diese Region ganz gezielt einsetzen kann. Damit so, ich sag mal, ein gewisser Lokalpatriotismus, würde man sagen, auch verwirklicht werden kann. Und auf der anderen Seite hat man gesehen, dass es aber das allein nicht ausreicht, sondern dass man halt auch die politische Neigung der Bevölkerung wirklich wiedergeben muss. Sodass in Deutschland schon das Verhältniswahlsystem in Wahrheit das etwas wichtigere, der wichtigere Teil ist. Das hat zur Folge, dass in Deutschland im Grunde unterhalb einer Schwelle von 5% keine Stimme verloren geht. Jeder, der zum Beispiel hier auch eine kleine Partei wählt, kann sich gewiss sein, dass das etwas bringt, dass es jemanden eventuell dann in den Bundestag befördert und der sich dann für einen einsetzen kann. Zum Beispiel, ich gehöre ja auch einer kleineren Partei an. Wir haben bei der letzten Wahl knapp 11% bekommen und 11% reichen jetzt nicht, um einen Wahlkreis zu gewinnen, aber es reicht halt inzwischen schon, dass wir hier auch in Deutschland 80 Bundestagsabgeordnete von der FDP halt haben und wir 80 von der FDP, wir kümmern uns halt eben um bestimmte Interessen und Ziele von Leuten, die uns gewählt haben und das können wir umsetzen, ohne aber, dass wir direkt Wahlkreise im Mehrheitswahlsystem gewonnen haben. Das führt dazu, dass wirklich, wie gesagt, weniger Stimmen verloren gehen. 이처럼 연동형 비례대표제는 단순 다수대표제에 견주어 새로운 정치 세력의 등장 문턱을 낮췄다. 나아가 유권자의 한 표 한 표가 정당 의석수에 영향을 미치게 되면서 유권자는 사표 심리에 자유로웠다. 하지만 연동형 비례대표제는 매 선거마다 의석수가 달라진다는 유동성 문제를 피할 수 없다. 특히 다음 선거에선 의석수가 더 늘어날 것이라 예상하기 때문이다. Wir haben also 2013 etwa 30 mehr gehabt und jetzt 2017 in der letzten Wahl haben wir über 110 mehr und wir haben also 709 Abgeordnete im Deutschen Bundestag. Damit ist dieses Parlament das größte frei gewählte Parlament in der Welt. Dies ist aber nicht bei der Olympiade, wie bei der Olympiade das größte, beste und so weiter, sondern das ist ein Problem. Ja? Es wird schwer managebar, die Räume werden zu eng, es entstehen natürlich auch Kosten und es ist symbolisch kein Positivum. Denn die übergroßen Parlamente sind in der Regel unfrei. Doch eine Lösung zu finden, wieder zu einem kleineren Parlament zu kommen, das ist aber deswegen sehr, sehr schwierig, weil
die Wahlgrundsätze, die wir haben, die Proportionalität, die Direktwahl, die Länder und die Parteien, alles zusammen konsequent. In Deutschland machen wir alles konsequent. Ja, genau. Wenn alles konsequent durchgeführt wird, ist es nicht anders lösbar, als dass das ganze Parlament wächst. Ich glaube, im jetzigen Bundestag, nach der Bundestagswahl 2017, haben wir insgesamt 709 Abgeordnete. Das heißt viel, viel mehr, als eigentlich vorgesehen ist. Und das ist wieder ein Problem. Das heißt, die Parteien diskutieren im Moment wieder über eine Reform, aber sie können sich im Moment wieder nicht einigen, weil für manche Parteien hätte eine Reform Nachteile und deshalb blockieren sie eine Regelung. Aber alle wissen, dass es eigentlich nicht so bleiben kann, dass der Bundestag nicht immer wieder neue, mehr Abgeordnete haben kann, als das eigentlich vorgesehen ist. Der Bundestag hat nur eine begrenzte Zahl von Sitzen. Es ist organisatorisch schwieriger. Die neuen Abgeordneten, die eigentlich nicht vorgesehen sind, brauchen Büros. Sie brauchen Mitarbeiter, Mitarbeiterinnen. Jeder Abgeordnete hat das Recht auf Leute, die ihn unterstützen in seiner Arbeit, wissenschaftliche Unterstützung, Sacharbeiter. Das heißt, all das führt dazu, dass der Etat für den Bundestag immer größer wird, immer mehr aufgebläht wird. Und das wird kritisch gesehen, auch in der Öffentlichkeit gesehen. Das wird als Verschwendung von Steuergeldern gesehen. Und darum wird heute darüber diskutiert, ob wir nicht erneut eine Reform brauchen, die die Anzahl der Abgeordneten im Bundestag begrenzt. Aber im Moment zeichnet sich noch keine richtige Lösung ab. Ich glaube, es ist tatsächlich weniger das Geld, was das wahre Problem ausmacht, sondern es sind eher hier andere Punkte. Es ist zum Beispiel, dass wir hier zu wenig Büroräume haben. Wir kriegen hier nicht mehr alle Leute unter. Der Platz ist viel zu wenig dafür. Und wenn man sich hier das alles schon anguckt, hier wurde sehr groß gebaut. Ja? Und wenn man sich hier die Büroräume anguckt, das ist alles nicht besonders klein. Aber inzwischen ist es zu klein geworden für eine so große Anzahl von Abgeordneten. Wir haben hier die Grundinfrastruktur, beispielsweise beim Fahrdienst und so weiter. All das muss erweitert werden, weil wir 100 Abgeordnete mehr sind. Das sind einfach Dinge, die können wir so nicht auf Dauer hinnehmen. Deswegen muss man sagen, wird es auf mittelfristige Sicht wahrscheinlich notwendig sein, dass wir dieses Wahlsystem reformieren müssen. Aber leider gibt es da hier in Deutschland noch keine Einigung für, weil natürlich jede Partei hat so ihre eigenen Interessen, weil keiner möchte ja Stimmen verlieren oder keiner möchte Parlamentarier verlieren. Und das ist natürlich etwas schwierig dann, dass sich da alle dann einigen können am Ende. 독일의 선거 제도에 논란이 없는 것은 아니다. 하지만 지금의 선거법은 정당 득표율과 의석 점유율을 최대한 일치시키며 사표를 방지한다. 연동형 비례대표제는 모든 표의 가치를 최대한 동등하게 만들고 민주주의를 향해 가는 노력의 결과물인 셈이다. 의회는 사회의 축소판이 되어야 한다. 이를 위해선 무엇보다 표의 등가성을 최대한으로 실현하는 선거제도가 고안되어야 한다. 비례성을 최우선의 원칙으로 삼는 독일의 선거제도가 높은 평가를 받는 이유다. Also das jetzige Wahlsystem, was wir in der Bundesrepublik haben, hat sich im Laufe der Geschichte bewährt, auch trotz der Änderungen, die vorgenommen worden sind. Und es ist Vorbild für viele andere Länder, die dieses Wahlsystem im Grundsatz übernommen haben. In Deutschland selbst hat es über Jahrzehnte im Zeichen des Drei-Parteien-Systems, wie ich schon sagte, also von Konservativen, Sozialdemokraten und Liberalen, gut funktioniert. Wenn ich mal so mich umhöre, dann sagen eigentlich auch alle, dass wir mit dem Wahlsystem sehr, sehr zufrieden sind.